Mein Vater war schon 1932 in einer Zelle von nationalsozialistischen jüngeren Polizeibeamten, die den damaligen Polizeipräsidenten Grzinski praktisch davongejagt haben. Und wen immer sie nachzogen in ihrer Abteilung, waren schon gestandene Nationalsozialisten. Wann wurde Ihnen klar, dass der unschuldige Vater nicht mehr unschuldig ist? Also spätestens musste ich es zur Kenntnis nehmen, als ich 1998 das Buch gefunden habe, Serbien ist judenfrei von Walter Manoschek, und ein Gaswageneinsatz, den mein Vater geleitet hat, beschrieben wurde. Also spätestens da und der anschließende Besuch in Ludwigsburg in der zentralen Erfassungsstelle für NS-Verbrechen, als ich da Akten eingesehen habe, da war dann kein Ausweichen mehr möglich. Guten Tag. Vielen Dank, dass Sie bereit sind, mich zu treffen und mir den Platz zu erklären und was Sie gesehen haben, als Sie als Kind hier inhaftiert waren. Ich gesagt, ich kenne die ganze Gegend, aber das ist ein ganz anderes Spiel. Ja, Und jetzt nur das hier und vielleicht Krankenhaus und sonst weiß ich wirklich nicht. ja, Die haben das abgerissen, ja. haben die Leute gebaut. Also, das kenn ich nicht. Aber Sie waren als Kind hier mit Als Ihrer Kind Mutter war ich und bei der haben Mutter und bei gesehen, dem Vater. haben die Transporte gesehen, mit denen die Frauen natürlich. und Kinder Ja, weggebracht worden sind. das habe ich gesehen. Das heißt, ich habe diesen Wagen gesehen, aber ich zeige Ihnen, wo das war. Aber die Leute sind von hinten in den Wagen reingekommen Ja, und ich habe nur die Beine gesehen. Also, Ja. ich habe von dieser Seite nichts gesehen. mhm.